Ich liebe es. Autobahnen, strömenden Regen, und dann schenkt man bis der Tank anleer und leer ist. Und jetzt stehe ich hier auf der Tankstelle. Elektrische Probleme, kein Sprit. Also runter von der Mautstrecke und mal schauen, wo man da im strömenden Regen, hier mitten in der Pampa, kurz vor Dijon, irgendwo Sprit findet.